Natürliche Talie und untere Talie Messen Sie die Weite Ihrer natürlichen und unteren Talie. An der natürliche Talienlinie ist die Talie am schmalsten. Sie befindet sich in der Regel ein oder zwei cm oberhalb des Bauchnabels. Sie kann auch leicht gefunden werden, wenn Sie sich zur Seite beugen. Untere Talie Im Gegensatz zur natürlichen Talie wird die untere Talie an der weitesten Stelle der Talie gemessen und befindet sich normalerweise am Bauchnabel oder knapp darunter.